Ja, wos leid, i bin eicher Läusel. Und i bin der Papa. I war heit eikaffa, i ganz alloa war eikaffa. Ja, ja, du hast eine ganze Tasche voller Zeug. Ja, zag emol die schiene Froschtaschen her. Andererseiten. Ja, mit lauter Frösche, mit der geh ich nämlich immer einkaufen. Gut, gut. Ja, weil nämlich heit is nämlich, das Wochenende is nämlich Football, na, wie heißt's? Super Bowl. Super Bowl, Super Bowl, ja. Super Bowl Wochenende. Also es geht ja nur ums Fressen und ich weiß nicht, wo diese Schmatzgeräusche immer herkommen. Ich glaub, ich hab irgendwas mitgenommen, aber ich weiß auch nicht. Also ich hab lauter lecker American Food gekauft. Ja, zum Beispiel diese Burger Balls. Ja. Was hast du dann noch gekauft? Burger Balls Bacon. Burger Balls Bacon. Lecker, lecker, lecker. Und schau. Chicken McNuggets. Chicken McNuggets. American Style zum Super Bowl. Ja. Und hier Was schmatzt denn da die ganze Zeit? Da ist irgendwo ein Viech drin. Ja, das ist eine Footballbox mit Chicken Wings und Zwiebelringe und alles Mögliche. Gut, gut. Und was hast du da noch? Hot Dogs. Mit Bud Spencer drauf. Mit dem Bud Spencer drauf. Ja, zeig einmal die Dosen nei in Kamera. Ja, die schaut voll gut aus. Ja. Oh, es wird so ein lecker Fresswochenende, ich sag's euch. Jelly Beans. Jelly Beans? Ja. Damit man was zum Knabbern hat, aber irgendjemand frisst doch da schon. Außerdem hab ich noch einen ganzen Eimer Popcorn da. Ja, aber du hast ja noch mehr in deiner Tasche. Ja, zeig einmal. Ja, dann haben wir noch ein Sandwich American. Sandwich American. Ja. Lauter gute Sachen hab ich gekauft. Aber Dubai-Schokolad hat's nicht gegeben. Chicken Wings. Lecker, lecker, lecker. Und Pommes. Und Pommes. Ja, auch American, ganz dicke Pommes. Ja, ja. Lecker, lecker. Und alles total gesund. Und hier hast du auch noch Ja, Popcorn. Ja, weil wenn, ja. Okay, dann machen wir mal auf. Magst gleich ein paar Popcorn? Ja, ich hab auch das Gefühl, dass die komischen Knabbergeräusche da rauskommen. Ich weiß auch nicht. Na, ich glaub's ja nicht, der Jens Lupo. Ich war's gar nicht. Sag einmal, ich schlepp wie ein Depp, du hast ja nur das Popcorn am Ei hängen. Das stimmt doch gar nicht. Freilich, voll am Ei. Schluck's halt einmal ab, ich. Sag einmal, ich schlepp wie ein Depp, weißt das? Hab ich dich die ganze Zeit geschleppt? Na, ich mein schon. Weil die Geräusche begleiten mich jetzt schon seit Ewigkeiten. Ich mein schon. Das ist aber Ja, ist da noch ein Popcorn drin oder hast du das schon mal gefressen? Ich glaub, da ist noch eins drin oder zwei. Das darf ja wohl nicht wahr sein. Wisst ihr überhaupt, was ein Super Bowl-Wochenende ist? Ja, es geht ums Essen. Amerikanisches Essen. Bowle, um Super Bowle mit ganz viel Alkohol. Ja, und Essen. Meint ihr? Ja, natürlich. Ja. Da geht's um Sport. Also, der Eimer ist echt leer, ich glaub's ja nicht. Ist er nicht. Guck mal, da ist noch was drin. Na ja, also entschuldige mal, es sind jetzt noch drei. Siehst du das? Drei Popcorn. Drei Popcorn hat mir der Jens Lupo lassen. Ich glaub's ja nicht. Aber ich hab's nicht alle gemacht. Na, super toll, echt. Das ist ja. Ja, also, da geht's eigentlich gar nicht ums Essen. Doch schon. Nein, es geht da um das Footballspiel. Es spielen dort die Chiefs gegen die Eagles. Gegen Igel? Da ist der Ball aber ganz schnell platt. Eagles, Eagles sind Vögel. Ja, ich kenn Igel. Ein Igel ist ein Vogel, ja, so schaust du aus. Eagles heißt Adler. Ah, du Depp, du Blöder. Igel. Igel, Vogel. Ja, die fliegenden Igel. Das Lied heißt doch auch Flying Like an Eagle. Hä? Ja, ich glaub, von Fleetwood Mac heißt das Lied Flying Like an Eagle. Eagle ist Adler und nicht Igel. Igel ist Dann sollen die den doch auch immer Adler nennen und nicht Igel, Adler Igel und Igel Adler, da stimmt doch was nicht. Wie bleed san die Amis, wenn die zu am Adler Igel sagen, oder? Ah, ich weiß nicht. Ja, lauter gute Sachen zum Essen. Ja, und schau, es steht, lauter Fingerfood-Zeig, total gesund. Ja, warum steht da Footballbox drauf? Weil wir damit Fußball spielen können. Ja. Ach so. Das sag ich da, tu die Box einmal hinstellen. Tor, Tor, Tor. Andere Frage. Warum ist da der Bud Spencer in einer Football-Uniform drauf? Das war ein Film. Wer ist Bud Spencer? Ja, das ist so ein ganz Alter. Oho. Der hat eigentlich immer Bohnen gefressen. San eigentlich, wundert mich, dass da Würstel drin san und keine Bohnen. Meinst du? Ja, schon. Ja, aber schau mal, dort sind Vielleicht san se Würstel mit Bohnen gemischt. Bäh. Bäh. Weiß nicht, wissen wir nicht, wissen wir nicht. Das ist ja schlimmer wie eine gegrillte Weißwurst. Oh, na, also das kann ich jetzt nicht sagen. Das kann ich jetzt beim besten Willen nicht sagen. Ich schon, ich schon. Also Bockwurst mit Bohnen. Ja, was hast du sonst noch Gutes? Ja, gib mir mal die Burgerballs her da. Ja, die sind Bacon. Bacon. Ja. Not Bacon Balls Bacon. Nee, Burger Balls Bacon. Burger Balls Bacon. Burger Balls Bacon. BBB, ah, gut bist. Nicht BBH. BBH. Und jetzt soll ich das höchstwahrscheinlich für euch machen. Ja, freilich. Ja, mach mal. Das find ich super. Und ich hab ganz schön Hunger, gell? Du auch, Jens Lupo, gell? Na ja, das mit dem Hunger kann ich nur so nicht, ne? Ja, also wenn ich jetzt in den Eimer reischau, ist auch kein Wunder auch nicht, gell? Oh ja, ich werd da schon was mitessen, also. Ja, auf das ganze Süße, gell, braucht man was Deftiges, ja. Was Deftiges, ja, genau, dann ess doch das erst mal und ich. Ist doch wieder was Süßes. Wieso? Ich glaub, das ist sauer. Das ist dann zum Knabbern nach dem Essen, wenn man dann Football. Müssen wir jetzt den Sport anschauen? Ja. Ich darf ja eigentlich nur genießen. Ich weiß nicht, doch, da geht's ums Fressen. Ja, ich dachte, ja. Na ja. Das ist das größte sportliche Ereignis in den USA. Ja, ja, mit fliegenden Igel. Mit Fressveranstaltung. Das passt zu den Amerikanern. Ja, dann werde ich das ganze Zeug nehmen. Ja, und machst nachher mal und wir dann essen. Ja. Ja, also dann. Papa ist der Beste. Ja, schon. Wir finden schon Anlass, um richtig schön was zu essen und zu feiern. Ja. Ja. Selbst wenn die Amis einen fetten Klopper haben, ja. Ja. Aber zum Essen langt's noch. Fliegende Igel sind, gell? Also, wir lassen uns jetzt schmecken. Bis bald. Servus. Servus.